Tja, na, dann mal da die ganzen Zettel noch sortieren. So. Mir bald einmal so weit, net? Hallo, Claudi. Ja, Ute. Wart, ich muss mal schauen, ob meine Dinger da passen. Gut siehst du aus. Ja, ich schau heute gut aus, ja, bitte. Ich muss mal sagen, ich schau gut aus heute. Servus an alle da draußen. Seid ihr alle türkis oder was ist da los? Nix türkis, oder wie? Sag mal, Traudi, warum haben wir uns denn heute so schick gemacht? Na ja, die Traudi, die ist halt ein bissel wienerisch unterwegs, nicht wahr? Ah, du gehst mit mir essen? Nein. Wiener Schnitzel? Wir gehen nicht essen, bitte. Na, schade. Ich weiß, das ist ein bisschen kurzfristig jetzt, aber du weißt ja, die Traudi ist in Kurzarbeit, die kann sich das im Moment nicht leisten, mit dir essen gehen. Oh. Aber, ja, was soll ich sagen? Kurz gesagt, es geht um eine politische Mission, nicht? Die Traudi hat eine politische Mission, weil ich bin jetzt so, ich hab jetzt verglichen so viele Staaten, wie das jetzt momentan angeht, Ute. Und ich find einfach, Österreich macht das am allerbesten. Österreich mit dem jungen Kanzler. Und der taugt mir einfach, verstehst? Ja. Das ist unglaublich, wie der toll ist. Aber was, über kurz oder lang sind sie doch alle gleich, oder? Du, es ist wichtig, die Wahrheit muss gesagt werden. Die Wahrheit, das ist wichtig, nicht? Weil Lügen haben kurze Beine, nicht? Das wissen wir ja. So schaut's aus. Also, und von daher tät ich sagen, wir bringen unsere Botschaft jetzt mal nach draußen und für unseren schönen und gescheiten Kanzler, bitte. Also schönen und gescheiten Kanzler, bitte. Sondern Nein, bitte, wir machen ein bisschen Wahlkampf, weil auch in der Krise ist Wahlkampf, okay, ich bin bereit. Also bitte. Ich bin bereit. Gut, dann lassen wir's losgehen. Wir machen jetzt, gehen wir. Überall ist der Basti bekannt. Auch CNN zeigt ihn in Amiland. Er ist in, schaut nur auf unser Wohl. Unser Messias mit den Gspürs braucht kein Message Control. Er macht sich hin für uns, ist Tag und Nacht auf Sendung, grad jetzt in dieser Kris. Schlaft nur 3 Stunden wie Fieß. Rot-weiß-rot ist jetzt türkis. Kurz gesagt, Kurz. Österreichs Kurz. Chancellor Kurz. Mastermind Kurz. Oh, hey, du, ist das net opportunistisch? Es hat ja keine Ahnung, wie aufwandvoll er für uns ist. Er ist für Pressefreiheit und ganz wichtig seien ihm die Bosse der Wirtschaft. Glaubt nicht an die Nächstenliebe, dafür an Zaster und Flieder. Kurz gesagt, Kurz. Österreichs Kurz. Chancellor Kurz. Mastermind Kurz. Kurz. Bitte schaut auf ihn, gell? Bitte schaut auf unseren Kaiser. Kurz, Kurz. Schauen wir mal da, was da los ist. Da kommt er ja schon. Schaut euch das an. Bravo! Woo! Kutz! Österreich, Kutz! Chancellor Kurz! Mastermind Kurz! Kurz! Österreich, Kurz! Chancellor Kurz! Mastermind Kurz! Uli, schaut's mal den Uli an. Erst. Kurz! Kurz! Das ist die Botschaft für heute. Guck mal, da ist er. Unglaublich, schaut euch das an, da ist er. Schau auf uns. So gut getroffen wie noch nie. Das ist unsere Message. Once again. Das ist Message Control. Da kann man gar nicht genug von kriegen. Von dieser Message Control. Und da hinten ist er schon für uns. Schaut ihn euch an, befolgt, was er sagt. Dort euch an Ländervater gehorchen. Nicht zu viel nachdenken. Einfach, was er sagt, dann. Genau. In Ordnung. Immer schön brav bleiben, immer schön lieb bleiben. Gell? Tschüss. Tschüss. Bis morgen.